Ausweispapiere Ausweispapiere Ah, nach Amerika geht die Reise Amerikas der Zahn des unbegrenzten Fortschritts Dort werden wir frei sein Die Rechte besitzen, für deren Kampf hier in Europa noch viele, die erheben lassen müssen Ausweispapiere Auch sie suchen in Amerika ihre neue Heimat Würde die Not uns nicht zwingen, wir würden niemals auswandern Mein Herr, seit die Hungersnot herf, bekomme ich ein richtiger Handwerkmann, keine Aufträge mehr Was sollen wir anders machen? Mama, die wollen auch nicht weg, lass uns hier planen Josefine, hör, ich will ihn nicht verlieren, es bleibt uns keine andere Wahl Amerika ist unendlich weit, immer nach vorn, nicht zurück Den wird das Rachen auch verdrehen Wovon wollen die das leben? In der Heimat haben wir viel gelernt, was uns in Amerika zu loben und Reichtum bringen wird Seit mein Mann Josef ausgewandert ist, ist er ein reicher Mann geworden Mein Bruder Josef hat die Leuchttürme im New Yorker Hafen erbaut Und die Hafen-Docs in Hoboken, auch mein Schweine Anton ist Ingenieur Hier auch ich hatte meine Schwägerin große Pläne Ich möchte in Amerika eine Pension mit Badeschöcklicher aufmachen Ihr spielt mit anderen Treiben Sei ruhig, Leine Theresia ist ihre Pflegetochter Die arme Theresia habe ich von der Straße weggeholt Mit der Gemeinde habt ihr einen Pflegschaftsvertrag abgeschlossen Ich will nicht mit euch nach Amerika Ich kenne euch auch gar nicht Hier bin ich geboren, hier bin ich bleiben Auch wenn ich auf der Straße leben muss Maria, lass sie laufen Die 30 Sekunden vor der Gemeinde sind der Tochter hin In Amerika werden sie unsere Träume leben Mich bleibt nichts außer die Willkür der Beamten nach Amerika Und die Not Gesang Menschen Amen. Für uns gibt es kein Amerika. Für uns gibt es keine Freiheit. Denn Amerika ist die Freiheit. Für uns gibt es keine Träume. Für uns gibt es keine Hoffnung. Für uns gibt es keine Zukunft. Uns bleibt nur die Not. Der Hunger. Die Angst. Der Schmerz. So schwer denn es ist. Ja, wie ist es so?